Hallo, in diesem Video möchte ich kurz zeigen, wie man mit dem Online-Spracherkennungswerkzeug WebCaptioner seine eigene Stimme aufnehmen kann und damit eine Spracherkennung machen kann und wie man diese Daten in MATLAB reinbekommt. Dazu nehme ich in MATLAB einen Webserver, den man hier bei MathWorks runterladen kann. Den habe ich schon mal in MATLAB installiert und den versuche ich jetzt mal hier zu starten. Der läuft dann auf Port 400, ist jetzt so eingestellt, dass der keine Debug-Meldungen ausgibt. Und der läuft jetzt hier, signalisiert durch dieses Fensterchen. Und jetzt brauche ich noch den Webcaptioner dazu. Den rufe ich mir aus dem Chrome-Browser, den ich so im App-Modus starte. Dann geht er hier oben auf und der ist jetzt hier so konfiguriert, dass es hier so einen Channel gibt, so einen Webhook. Und der ist so eingestellt, dass der halt auf dem Localhost auf diesem Port 400 die Daten dort rüber sendet. Und dann klicke ich mal hier auf Start Captioning und erzähle mal ein bisschen was zum Test. Und dann sieht man wunderbar, dass diese erzählte Sprache mehr oder weniger gut hier in MATLAB rüberkommt. Ich erzähle noch mal was mit einem Umlaut, dann sieht man, okay, Umlaute, die funktionieren noch nicht so ganz, da müsste man noch mal ein bisschen Intelligenz reinstecken. Aber jedes Wort wird einzeln nach MATLAB rübergeschickt. Das ist jetzt hier in dem Channel so eingestellt. Und ja, jetzt könnte man natürlich hier in MATLAB mit diesen Worten dann parallel irgendwas anderes machen und zum Beispiel einen Lego-Roboter so ansteuern, dass er auf gesprochene Worte und Sprache reagiert.